Yeah! Smooth! So, und jetzt kommt der geile Soundtrack. Du, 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 du. Du, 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 du. Müssen Heidi die vorlassen, weil May hat unter Umständen gegen ein Feuer-Pokémon dann ein bisschen alt ausgesehen. Wir lassen das Heidi die vor. Also das nenne ich fies, dem würde ich jetzt gerne helfen, aber ich bin beschäftigt. Somebody needs to take down on the boss. Und zwar will ich jetzt noch nicht die Morabel und die Heidi einsetzen, weil die wichtig sind. Hallo, Team Magma. Ah, mich bitzt. Ah, mich juckt es. Ah, mich juckt es. Ah, Team Magma. Ja, Team Magma. So, jeder wäre glücklich. Das grosse Haus, Stern Lava bauen. Ja, aber was trinken ihr? Nicht schlechtes Team habe ich mir zusammengestellt. Es könnte besser sein, aber auch nicht schlecht. 5 Level drüber, das ist nicht schlecht. Oh, Dösigkeit, toll, das ist keine Fähigkeit, die ich unbedingt haben will. So, da. Kamau kriegt zuerst mal aufs Maul. Eieiei. That's some damage right there. Have you seen it? Me neither. Das ist irgendwie ein. Wie viel hat Mogli? 20? Base Damage? Keine Ahnung, mega wenig. So, jetzt können wir dann nämlich einfach nur einen Zertrümmerer draufhauen und da wieder eine Konfusion und da hat sich die Geschichte. Das brennt zu Matschepampe verarbeitet immer. Was sagst du? Ich hab verloren? Ja. Oh, kannst du dein grosses Häuschen nicht bauen? Oh. Ja, wir lassen Heidi gerade vorne. Hochgelatscht, dann kommt es leider zu spät. Wir haben Meteorit aus dem Meteorfeld bereits den Boss abgeliefert. Fuck. Ist nicht gut. Kriegen wir aufs Maul. Magma forscht Kalle. Kann man von Kalle. Chmelp. Das heisst, du kriegst zuerst mal einen Mogelhieb. Mogel, Mogel, Mogel. Boah, Crit und weg das Dingen. Zubat. Jupp, da wechseln wir. Arnie, your turn. Yo, fucking turn. Ich habe jetzt auf alles eine Antwort, die die mir entgegenschicken, glaubt mir. Konzentrator. Kann heissen, es kann nicht verwirrt werden. Das ist gut. Der Arnold ist eine super Waffe gegen Subats und Goldbats, fällt mir jetzt gerade auf. Wenn sie einen Konzentrator haben, was die meisten haben, das heisst, er kassiert nicht. Durch, wie sagt man? Durch Superschall und so Zeug, wo du verwirrt wirst. Und er kann mit Konfusion, wegen Gifttyp ist er ein Vorteil. Nein, nein. Da haben wir Tempo raus, das sollte eigentlich langen. Pfiffchen wurde auch besiegt. Kamaub. Ja, das wechseln wir wieder, oder? Zwar die Heidi hat wieder mal Lust auf ein bisschen Mogelhieb. Kampf. Mogelhieb. Matsch. Schreck zurück. Da können wir jetzt noch Arm stoßen. Das sollte eigentlich lange. Zuck. Jü. Ja, locker easy, aber es hat wieder ein Muckelsäckel nicht gelangt. He? Fast. Du, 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 du. Oh, Level 26. Wer ist das stärkste Pokémon? Zaidi. So. Vielleicht sollte ich den Joey auch mal wieder trainieren. Ich glaube nicht. Also Boss. Dir gehen wir aufs Maul. Die Kraft, die in den Meteoriten steckt. Wenn man sie mit dieser Maschine verstärkt, wurde die Aktivität des Slowpokes enorm verstärkt. Die Energie wird tief im Krater ansteigen und okay. Wer bist du denn? Adrian hat sich über ein Kind beklagt, das sich in die Angelegenheiten von Team Aqua einmischt. Dit Kind muss du sein. Wenn du glaubst, du könnt mich in unsere Team Magmas Angelegenheiten einmischen, hör gut zu. Schon lange Zeit nutzen die Lebewesen das Land, um zu wachsen, zu gedeihen. Heilige Scheiße. Da ist das Land wichtiger als alles andere. Et ist die Wiege allen Lebens. Da widmet sich Team Magma der Aufgabe, der Landmassen zu vergrößern. So entsteht mehr Raum für Menschen und Pokémon. Für unsere Pläne brauchen wir das, was im Innern dieses Berges schläft. Okay, easy. Dann mach mal. Nun, mehr brauchst du nichts zu wissen. Ich kann ein sturen Kind wie dir nicht erlauben, sich in unseren Weg zu stellen. Wer ist hier, Mann? Wer ist hier stur? Ich werde dir zeigen, was passiert, wenn du uns aufhalten willst. Maike. Oh, der Soundtrack, Mann. Oh. Ah ja, genau. Leck mich doch. Kann das sein, dass Mogelhieb nicht nützt gegen das Unlicht? Komm, probier's mal. Es nützt doch was. Ha, Schreck zurück. Ficke dich. Ein Sandwirbel, ungenau. Du mich auch im Fall. Mit gesenktem Angriff. Haus rein, hör mal. Zubat. Ja, da wechseln wir. Der Soundtrack, Mann, Hammer Sache. Hammer, geil! Magma Boss Merk, okay. Also. So, all deine Superschallangriffe interessieren mich ein Feuchte. Oh, das hat nicht gereicht. Flügelschlag. Oh mein Gott. Ja, genau, Hälfte. Ja, genau, Supertrank. Fecke, Dash. Sollte das jetzt lange? Kommt das lange? Das lange! Mach weg! Ficke dich, Mann. So, jetzt haben wir's. Juhu! Kamerupt. Ja, da wechseln wir das Pokémon natürlich. Epic Challenge, hä? 25 gegen 25. Husstranger, hä? Ja, ich glaube ich. Boah, Energiefokus, boah! Nochmal ein Supertrank, ernsthaft? Wie viel hat der? Genug. Flutsch! Aquaknarre! Ja, jetzt kommt der Crit, gell, Joey? Ja, toll. Toll, toll, toll. Magma Boss Merc. Wie bitte? Ich, Mark, wurde ganz hinterhältig besiegt. Was hinterhältig, Mann? Bist du einfach ein Lusche? Du, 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 du. Genug, ich ziehe mich für den Moment zurück. Aber das ist nicht das letzte Mal, dass du Team Magma zu Gesicht bekommen hast. Auch ohne Meteorit, wenn wir erst die Kugel haben. Ja. Jetzt kommt diese Schlampe wieder. Adrian. Simon, danke. Mit deiner Hilfe haben wir den zerstörerischen Plan von Team Magma durchkreuzt. Durchkreuzt. Aber du, auf welcher Seite stehst du? Ach, das ist egal. Ja, aber nicht auf der ihrer Seite. Es müsste mehr so sein, wenn die Feind von meinen Feind sollten sind mein Freund. Weißt du, was ich meine? Wir werden weiter unsere Augen offen halten und die Magma beobachten. Ja, ihr nützt mega viel. Simon, wir sehen uns bestimmt wieder. Schön! Lass mich in Frieden die Welt retten, Mann. Ich brauch's eigentlich gar nicht. Die sind voll unnötig. Unnütz! So, da rennen wir das Loch ab. Hallo. Steilpass, Bad Lavastadt. Ich gehe jetzt zu Bad Lavastadt. Spezialität. Ja, wir nehmen Lavakeks. Yay, Lavakeks. 53.000, Mann, habe ich. 53.000! So, hallo. Oh, Scheiße. Bin ich jetzt schnell verdeckt gewesen? Egal, vielleicht hätte mir etwas gegeben. Nein, ich will zurück. Das sind so Teile, wo man Kraxler könnte einsetzen, glaube ich, oder? Ich glaube schon. Das würde sich erklären, warum das sie so komisch stehen. Hey, was bist denn du für einer? Hallo? Ah, was machst du hier? Was ich hier mache? Was geht dich das an? Wow, that was random. Du, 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 du. Hey, jetzt haben die mal ein höheres Level, das endlich mal herausfordernd ist und ein paar EPs können bringen. Mogelhieb! Aua! Crit! Mogelhieb One-Hit. Komm auf. Jo, da wechseln wir das Pokémon. Joe ist wieder. Wir nehmen gleich den Joey. Warum? Weil toll. Aquaknarre. Flutsch. Juhu. Wahoo. Du, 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 du. Ins Versteck versteckt. Ja, gescheiter wär, gell? Und du willst was? Nein, sich nicht für ein Picknick. Oh, nö, ist zu warm. Oh, du armes Tuk-Tuk, du. Et knillt's. Ja, toll, et knillt's. Tut mir leid, aber du kriegst jetzt aufs Maul. Mogelhieb. Matsch! Knirschschneck zurück. Oh, schau, es schaut so traurig. Oh. Wie kann man so etwas Herziges nur angreifen, weißt du? Du böses, böses Heidi, du destruktive Frau. Myrapla. La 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 la. Da kommt unser Psychomeister, der voll aufs Maul kassiert hat. Gwendolin. Gwendolin. Chlorophyll. Wieso haben fast alle Pflanzen Chlorophyll? Egal. Fähigkeit Photosynthese wäre toll. Dass, wenn die Sonne scheint, dass die heilt. Könntest du nämlich auch mit Sonnenteams so ein bisschen Installer machen, so. Weißt du, wie ich meine? Psychokinese. Zugunsten von Psychokinese. Ja klar. Geht Konfusion weg eigentlich. Obwohl vielleicht. Doppelteam brauche ich eh nie. Das heisst, ich habe jetzt etwas zum Abwechseln. Psychokinese ist noch eine stärker als Confusion. Wablu. Bolt, hau raus. Hau raus, die Sau. Gwendolin. Gwendolyn. Funkensprung, mach's kaputt. Bam! Oh, das arme Piepmätzle. Oh, jetzt ist es weg. Ja. Ich bin so ein lieber Sieg heute. Ja, Trainer. Bist nicht so lustig, wie du denkst, dass du bist. Da, 26, 25, 26, 25, 25. Das heisst, die zwei bekommen einen epischen Auftritt zusammen. Über. Ich klettere jeden Tag auf diesen Berg. Ich weiß, wie stark ich bin. Ja, du bist Kiste. Ah ja, pff, ja, musst ja nicht runtersäckeln. Kranke Siech. Kranke Siech. Weil darauf kommst du nicht mehr. Clara und der Heribert. Heribert. Habe ich mir doch gedacht, das ist eine super Zusammenarbeit. Hauen und Knirps aufs Maul und du haust ein Magnetilo aufs Maul. Was ist denn das für ein komisches Geräusch? Hör ich das auch? Hm. Ich hoffe es nicht, so scheisst es mir an. Wow. That escalated quickly. Clara und der Heribert haben es aufs Maul gekriegt. So, keinen Eintrag wollen. Schön, schön. Das heisst, ich habe meine Ruhe. Oh, und da kommt nochmal einer. Wie die auch alle aufs Maul wollen. Was? Ich habe den Namen nicht verstanden. Er hat auf jeden Fall Zickzacks dabei. Der jetzt voll einen Flügelschlag ins Maul kriegt. Neutral effektiv, aber mit dem Angriff no Challenge. Schwalbini! Ja, da wechseln wir wieder. Der Bolty Bolt braucht das Level. Hallo Bolty Bolt. Blitz Mac Blitz Blitz. Bo, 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 bo. Du könntest eigentlich auch mal wieder einen anständigen Angriff lernen oder so. Oder mal entwickle dich. Oder brauche ich einen Stein, um dich... Ich glaube nicht, oder? Der entwickelt sich doch von allein. Hä? Ich hab gemeint, der entwickelt sich von allein. We'll see, we'll see. Treffen Pokémon auf ein... Der Ewald. Ewald? Das Name da. So! Herzlich willkommen in Bad Lavastadt. Wenn man von immer eine Stufe hinuntergeht, komme ich gerne wieder nach Bad. Ja, pff. Das ist nicht mein Problem. Da, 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 da. Nein, die haben easy alle Haare zum Entspannen. Du, du, du. Das ist da von der Flavia. Brennenden Leidenschaft, bla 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 bla, Pokémon Kräuterladen, bitterer Geschmack, bessere Kur. Soweit ich weiß, heilen die gut, sind günstig, aber machen die Viecher voll unstimmig und so. Dann gehen wir mal ins Pokémon Center, wir benötigen deine Pokémon. Ja, mach mal. Du, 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 du. Und zwar macht es, glaub ich, die Laune von der Pokémon oder beziehungsweise Beziehung zwischen Pokémon und Trainer kaputt. Ja. Und das wollen wir ja nicht, deshalb lassen wir es sein. Und da ist ein Opa am Chillen. Hallo Opa, mein Name ist ein ist seufzen, so war man einfach himmlisch. Seufzen. Ein Pokémon hat meinen Rücken angeknabbert. Igitt, ich habe hier ein Ei. Ich dachte, ich könnte es ausbringen. Ja, ich offensichtlich nicht. Also, ich bin zusammen mit Pokémon dran, so. Wir sind Trainer nicht wahr? Vitalität, wieder mitnehmen. Im Moment nicht, nein. Angst machen, ja, das ist meine so junge Menschen wie dir. Jetzt gehen wir die beiden Omas dort aufreißen. Gehen wir Omas aufreißen, hallo? Na? Das, so, wir nehmen so und so viel heißes Wasser wir brauchen, trotzdem trocknet die heißen Quellen nicht aus. Das ist nicht schon fast Magie? Also wir befinden sich in der Nähe des aktiven Vulkans. Wasseradern im Boden werden durch das Magma erhitzt und kommen als heiße Quelle der Oberfläche. Oh mein Gott! Man sagt, es eigentlich sei gut gegen nervliche Anspannung, gegen Muskelkrämpfe und so sollen bei romantischen Problemen helfen und auch bei Geldsorgen. Ich glaube, ich muss mal ein bisschen reinlegen. Ja. Wenn Leute Brunnen heißen können setzen, ist das schon merkwürdig. Nun, es könnte ein Bad in Elektrizität, aber so ein Bad in Lava sein. Okay. Kranke Sieche, Mann. Ich setze mein Pokémon nicht in die Lava. Gut, wenn es also, die Schnecke mag ist, das interessiert es natürlich nicht, aber ja. Und zwar tun wir jetzt da ein bisschen chillen, pflegen das ein bisschen, bis wir dann erholt sind und dann die Arena können herausfordern. Das heisst, wäre es auch schon gewesen mit dieser Aufnahmesession mit dem Swiss LP. Danke fürs Zuschauen. Ade miteinander.